So Leute, ich bin's wieder, der OC96CH, der Name, den man nicht kann aussprechen an einem Stück, ohne, ja, ein bisschen Luft zu holen. OC96CH. Ja, es lässt sich halt nicht so gut aussprechen wie gerade Gronk oder so, also einfach in einem Schnurz. Aber pff, ist egal. Ich mache jetzt gleich Let's Play wegen dem, ja. Okay, wir sind gesammelt abfarmen und jetzt haben wir es eigentlich wollen, ja, in Glas umwandeln. In Glas einschmelzen, hä? Und die Sonne geht schon wieder unter. Es ist so verrückt, wie schnell das geht damals. So. Und ich kann nicht mehr rennen, ich habe zu fest Hunger. Da müssen wir eigentlich den Boden ein bisschen ebener machen, habe ich das Gefühl. Ja, sonst komme ich ja gar nicht rein. Genau, wo ich die Türen mache, weiss ich auch noch nicht. Ist mir gerade eingefallen. So. Also jetzt kommt ein bisschen mehr rein. So, schlafen. So, guten Morgen zusammen. Da, weiter, 57. Jetzt bräuchten wir ein bisschen mehr Kohle. 6. So. Es sollte vorig langen. Jetzt haben wir ein bisschen Glas. Ja, eben bei solchen Häusern, die ich sie baue, ist es nicht so vorteilhaft, wenn man da die Glas, wie sagt man? Ich meine, die da, Glasscheiben, wenn man die macht, weil die connecten ja mit dem nächsten Block und da haben sie keine, außer das, und das zählt nicht. Das heisst, sie stehen ziemlich allein da und das sieht einfach scheiße aus, auf Deutsch gesagt. Ja, eben, sie füllen nicht die ganze Fläche aus wie so ein Glasblock und mit der Decke, ja, sind sie auch nicht, ja, im Reinen, oder wie soll ich sagen, ja, die Decke geht entweder drüber aus, über die Glasscheiben, oder zu wenig weit. Ja, und das finde ich nicht so cool. Darum habe ich lieber da die Glasblöcke. À la Alpha und Beta. So. Das tun wir noch ein bisschen auffüllen da. Sieht es ein bisschen schöner aus. Ein bisschen Optik. So, das brauchen wir nicht da. So. So, so. Ja, dann haben wir also so einen schönen Terrassenaufgang da. Dann machen wir da noch ein bisschen etwas. Da. Optik, hä? Optik. Ja, das muss natürlich ein bisschen schön aussehen. So. Irgendetwas habe ich gerade bekommen. Das hat auf jeden Fall so getönt. Oder, nein, wahrscheinlich hat einfach so ein Ei gelegt. Ich habe ein Ei gelegt. Quack, quack, quack. Ja, gut für dich. Ja, ich wollte jetzt eigentlich gerne wieder rein. Ja. Wo baue ich meinen Eingang? Ich glaube da. Ja, ich glaube da mache ich meinen Eingang. Gut, dann bauen wir ein bisschen die Türen da. Ja, ich finde es jetzt auch blöd, dass ich eben seit, ich weiss nicht welcher Version, aber ich könnte ja Zombies Türen aufbrechen. Holztüren. Und wir haben noch nicht das Material im Moment zum Eisentüren zu bauen. Wir haben gerade mal eins Eisen. Ja, also, wenn jetzt ein Zombie in der Nacht das Gefühl hat, hey, ich brauche jetzt ja die Türen auf, ja, dann könnte es ein bisschen kritisch werden um unser zartes Seeleli. Wir werden uns sicher in die Hose machen und ganz Schiss haben, ja. Ja. Apropos in die Hose machen, ich glaube, wir gehen wieder ein bisschen in die Höhle.